Bisschen am Quietschen, bisschen am Sliden. Oh, was macht er jetzt? Oh, oh. Der soll vielleicht doch mal anhalten. Reifen sind auf jeden Fall warm. Du hörst nur quietschen, die ganze Zeit, es quietscht. Oh, Junge, mein Schmack ist ums Eck, ey. Oh, aber geht schon ab. Also die Kiste macht richtig Bock auf der Strecke. Genau das richtige Auto dafür. Boah, Junge, da qualmt's einfach. Dani hat Angst um sein Auto, glaube ich. Braucht auf jeden Fall neue Reifen.